Seid begrüßt, ich bin Tamil Goldberg und das ist Half-Baked Shtetl History. Rosh Hashanah ist einer von den wichtigsten Yom Tovim in dem jüdischen Leben. Seine Traditionen sind voll mit Partei und viel von den Traditionen haben zu tun mit Essen. Als Sachmenschen wissen schon, als man isst Äpfel und Honig. Was ist das Symbol von einem Jahr? Eine Vogelkalle oder eine runde Kalle ist das Symbol von dem Zyklus von einem Jahr. Aber in die Zeiten, was während der Wand in die Atheistische-Bücher, hat man gehabt eine Tradition, was hat zu tun mit einem besonders dicken Meichel. Heint will wir kochen Farfel und nicht kein gewöhnlicher Farfel, nur runde Farfel. Jeden in einem Städtele Dokschitz in heutiges Weißrussland haben gemacht runde Farfel ihrer schönen Zeit. Yom Kippur und Sukkot, wie ein Symbol von dem Zyklus von einem Jahr. Für die, welche wissen nicht, was es heißt farfelig, sollen wir wissen, als sie seine kleinen Quellen gemacht von Eier und Mehl. Ganzjährige farfelig, seine nicht allein runde. Die Bobbe hat mir gemacht wunderliche weiche farfelig, wenn ich bin gewesen ein kleines Kind. Sie heißen Farfel, weil wenn man kocht sei, verfallen sie herab. 2 Eier, ein Teppel Mehl, ein bisschen Salz, ein Zwiebel und ein bisschen Wasser. Heint wollen wir lernen sich, wie soll zu kochen Farfel. Wir wollen euch lernen sich ein bisschen von der Geschichte von Dokschitz und wie soll die Jeden von Dokschitz haben gefeiert Rosh Hashanah und Yom Kippur. Wollen wir anheben mit dem Rezept. Nimm eine Schüssel und gib zu ein Teppel Mehl, die 2 Eier, und ein Leck Salz. Ich nehme Davids Kaschersalz. Misch euch die Bastei-Teilen mit der Gabel. Mach ein kleines Ballen von dem Teig. Nimm raus das Ballen von der Schüssel und leg es auf einen Kirchtisch, was man hat schön zugedeckt mit Mehl. Und knet ihm ein bisschen. Und jetzt darf man nehmen ein Balgerholz und auswälgern das Teig noch hitzig. Es soll nicht sein zu dien. Dokschitz ist gewesen ein kleines Städtele mit einer tumultigen Geschichte. Zwischen 1919 und 1920 hat Dokschitz gebeten unter der Herrschaft von Polen und Russland 5-mal. Und am meistens ist das vorgekommen durch Krieg und Gewalt. Man hat es im ganzen Chorev gemacht, etliche Mal. In der schwedischen Milchome von 1708, von der französischen Armee in 1872, von den Bolschewiken in 1920 und bemächtigt von dem Gruben von den Nazis. Heint wollen wir schneiden das Teig mit einem kleinen Fläschel. Aber wenn jeden Pflegen machen farfelig, pflegen sie nutzen ein Hackmesser und man hat sie gequetscht mit den Fingern. Oder man hat angerieben das Teig, nutzen die Reweisen. Dokschitz ist gewesen ein multikulturelles Städtel mit viel Religies. Es hat gehabt 2 orthodoxische Kirchen, ein katholischer Monaster und ein Lubavitcher Schil. Die jüdische Bevölkerung ist gewesen vielminnig. Zwischen beiden Weltmilchomes hat die Städtel bestanden von Zionisten, Kommunisten und Bundisten, welche, nicht geguckt auf sehr verschiedene Guckwinkeln, seien zusammengegangen in dem Vistopolen Wald, feiern dem Jontef Rosh Hashanah und andere Yom Tovim. In dem Wald pflegen Menschen sich weglegen auf den Gras, zu haben Schmues und zu lachen
Rosh Hashanah pflegen sie zusammen sagen Shehecheyanu mit Arbuz und Teitlech. Die Kinder wollten bekommen neue Kleider und neue Schich, vor dem was alle wollten gegangen in Schil, hören wie man bloß Schäufer. Der Scheuchet, Reb Mendel, wollte genutzt gehen zu schlagen Kapores Yom Kippur Zeit, gedei soll können nutzen das Schmalz Chaneke. Es ist am meisten wegen den Nichtjiden in dem Städtel. Die Nichtjiden pflegen sagen, als Yom Kippur pflegt der Scheid kommen in dem Städtel. Und man pflegt ihm rufen, der Chapon. Man sagt das mit der langen Zeit zurück. Hat der jüdische Mame geheißen ihr Sohn zu schlagen Kapores mit a weißer Hund. Die Mame hat geschrien, Chapimon, Chapimon. Die Nichtjiden in dem Städtel haben gehört, wie man schreit, Chapon, Chapon. Und sie haben gemeint, als Emetzer ist der Trunken in der Grenze. Sie haben gehalten, als der Chapon ist der Scheid von dem Mensch. Leg die Farfelech auf den Backpan und lass sie auszudrücken in sich eine halbe Stunde. Heiz unter dem Ofen 180 Grad Celsius. Bis wir warten auf die Farfelech, schneiden wir ab die Zwiebeln und wir halten an zu prägeln die Zwiebeln. Bis man prägelt die Zwiebeln, stellt die Farfelech rein in den Ofen 10-15 Minuten. Misch sie noch 5 Minuten. Jetzt, als die Farfelech und die Zwiebeln sind bereit, werden wir sie ausmischen und prägeln eine Minute. Mische rein ein bisschen heißes Wasser zusammen mit der Farfelech. Gieße rein genug Wasser, als man so können zudecken die Farfelech. Kocht die Farfelech, bis sie werden weich. Ungefähr 10-15 Minuten. Sehr gut, jetzt sind sie bereit. Wir können essen Farfelech mit Klops und mit anderen fleischigen Essen. Wir können sie euch zugeben zu Suppe. Ob sie sind nicht weich, leg zu ein bisschen mehr Wasser und koch ein bisschen länger. Essgesundheit, die Sopwach-Komitee wünscht euch ein sehr süß und Geschmack nahe Jahr. Yam